In a quiet village in England, there was a boy named Jack. Jack was a cheerful little boy with a lively imagination. One day, as he was playing near the forest, he saw something unexpected. It was a little monkey swinging happily from tree to tree. In einem ruhigen Dorf in England lebte ein Junge namens Jack. Jack war ein fröhlicher kleiner Junge mit einer lebhaften Vorstellungskraft. Eines Tages, als er in der Nähe des Waldes spielte, sah er etwas Unerwartetes. Es war ein kleiner Affe, der fröhlich von Baum zu Baum schwang. The monkey was unlike any Jack had ever seen. It had soft, golden fur and sparkling eyes. Jack decided to name it Peanut because it was small and quick like a nut. "Hello, Peanut," Jack called out. Peanut stopped swinging and looked down at Jack with curiosity. Der Affe war anders als jeder, den Jack je gesehen hatte. Er hatte weiches, goldenes Fell und funkelnde Augen. Jack beschloss, ihn Peanut zu nennen, weil er klein und schnell wie eine Nuss war. "Hello, Peanut," rief Jack. Peanut hörte auf zu schwingen und schaute neugierig zu Jack hinunter. The little monkey seemed friendly, so Jack offered it a banana he had in his backpack. Peanut climbed down from the tree and took the banana from Jack's hand. They quickly became friends, and Peanut followed Jack wherever he went. Der kleine Affe schien freundlich zu sein, also bot Jack ihm eine Banane an, die er in seinem Rucksack hatte. Peanut kletterte vom Baum herunter und nahm die Banane aus Jacks Hand. Sie wurden schnell Freunde, und Peanut folgte Jack, wohin er auch ging. One day, as Jack and Peanut were exploring the forest, they heard a strange noise. It was a soft whimper coming from a small bush. Jack moved closer to see what it was, and to their surprise, they found a tiny, injured bird. Eines Tages, als Jack und Peanut den Wald erkundeten, hörten sie ein seltsames Geräusch. Es war ein leises Wimmern aus einem kleinen Busch. Jack ging näher, um zu sehen, was es war, und zu ihrer Überraschung fanden sie einen winzigen, verletzten Vogel. "We have to help it, Peanut," Jack said with determination. Jack gently picked up the bird and carried it home. With Peanut's help, they nursed the bird back to health. Peanut would often find little berries and insects for the bird to eat. "Wir müssen ihm helfen, Peanut," sagte Jack entschlossen. Jack hob den Vogel vorsichtig auf und trug ihn nach Hause. Mit Peanuts Hilfe pflegten sie den Vogel gesund. Peanut fand oft kleine Beeren und Insekten, die der Vogel essen konnte. As days passed, the bird grew stronger, flapping its wings with energy. One day, it was ready to fly again. Jack and Peanut watched as the bird soared into the sky, free and joyful. "You did it, Peanut," Jack cheered, clapping his hands. Mit der Zeit wurde der Vogel stärker und schlug voller Energie mit seinen Flügeln. Eines Tages war er bereit, wieder zu fliegen. Jack und Peanut schauten zu, wie der Vogel in den Himmel aufstieg, frei und fröhlich. "Du hast es geschafft, Peanut," jubelte Jack und klatschte in die Hände. From then on, the boy and the monkey were known as the kindest friends in the village. Together, they learned that no adventure was too big and that kindness was the greatest treasure of all. Von da an waren der Junge und der Affe als die freundlichsten Freunde im Dorf bekannt. Gemeinsam lernten sie, dass kein Abenteuer zu groß war und dass Freundlichkeit der größte Schatz von allen war. And so, Jack and Peanut continued to explore, always ready for their next adventure, their friendship growing stronger with each day. In the end, it was not just about the adventures, but about the memories and the bond that they cherished forever. So setzten Jack und Peanut ihre Erkundungen fort, immer bereit für ihr nächstes Abenteuer. Ihre Freundschaft wurde mit jedem Tag stärker. Am Ende ging es nicht nur um die Abenteuer, sondern um die Erinnerungen und die Bindung, die sie für immer schätzten.